Vom Austreten Ich kannte mal jemanden, der hasste Gedichte und ganz besonders meine, weil er meinte, Gedichte wären etwas ganz Subjektives, filigranes, etwas Tiefes, hohes Schönes, verschnörkeltes, etwas Inneres vom Autor, ein ganz, ganz zartes, ein bisschen Innenleben und so mit Blumen und Bergfrieden und murmelnden Bächen und Vögeln und Gräsern und Gänzen und Gutworten und Klugreden. Etwas, das man nicht entschlüsseln könne und nicht entschlüsseln wolle, es sei denn, man wäre ein Perverser. Welch ein Irrtum, meine Fresse, so ein Schwachsinn, dachte ich, und riss ihm seine Zunge raus mit Wurzel, warf sie in den Dreck, wo ich sie austrat und festrat und zum Matsch trat, so wie man das auch mit Zigaretten oft macht, nach angestrengten Grau. Es dreht sich um Literatur, es dreht sich um Torture-Slam, es dreht sich um das Vortragen von Texten, aber es dreht sich auch darum, selbst Texte zu schreiben. Ja, die Frage, was ist jetzt eigentlich eine Lesebühne, was grenzt die Lesebühne von anderen Literaturveranstaltungen ab, das wäre vielleicht mal ganz interessant. Es gibt ja, viele haben schon davon gehört, eben den Poetry-Slam und die Lesebühne. Der Poetry-Slam selber ist so ein Konzept, was aus Amerika herübergeschwappt kam. Das ist ein Wettbewerb zwischen Leuten, die was vorlesen, das müssen unbedingt selbstgeschriebene Texte sein, das geht sonst überhaupt nicht, das ist quasi schon die erste Regel, das unbedingt ein selbstgeschriebener Text sein muss, der innerhalb eines Zeitlimits, was von Veranstaltung zu Veranstaltung wieder variieren kann. Und wichtig ist auch, dass das Publikum entscheidet, wer den Wettbewerb gewinnt. Der teilt sich dann manchmal auch in Vor- und in Finale, aber da gibt es auch wieder verschiedene Spielarten. Die deutsche Zivilgesellschaft ist das, was übrig bleibt, warum von Deutschland Staat, Familie und Wirtschaft. Der kürzt also nicht viel mehr als der Kegelklub, Ruhige Kugel, ein paar verödete Dörfer in Niedersachsen, einige Schrebergärten, soziale Einrichtungen und ein sinnloser Verein namens FDP. Und trotzdem ist alles Zivilgesellschaft. Sogar mein Opa und sein Garten-Nachbar waren Zivilgesellschaft. Sie züchteten zivilgesellschaftlich Äpfel um die Wette. Nur der Nachbar spielte nicht ganz fern, versuchte eines Nacht, der Äpfel vom Baum meines Opas zu klauen. Der aber hat die Sabotage schon gewittert und den Nachbar heimlich mit seinem Karabiner vom Baum geholt. Aber ich verliere den Faden. Kaum wird das passieren. Bietest du, wenn man dich im Internet besucht, Easy Listening und Heilen an? Also du kannst mittlerweile Menschen richtig weiterhelfen? Ja, Easy Listening. Man hat ja gesehen in seinem Text, es geht immer höher. Aber es fängt so halb ulkig an und wird immer ulkiger, wenn er die Nazis nach dem Weg zum Friseur fragt oder so. Das geht halt immer, es steigert sich immer weiter. Und als erste Übung würde ich mir vorstellen, dass ihr vielleicht jeder mal, nur ganz kurz, stichpunktartig, fünf Sachen, so fünf Erlebnisse, fünf Situationen aufschreibt, die euch irgendwie bewegt haben. Die euch aufgerüttelt haben, die euch nachgegangen sind, die Emotionen ausgelöst haben. Das sind Dinge, also man sieht halt beim Schreiben, also wer schreibt, hat eigentlich das Glück, dass er alles, was ihn widerfährt, Gutes oder Schlechtes, irgendwie weiterverarbeiten kann. Das ist nicht nur so beim Poetry Slam, das ist auch beim normalen Romanschreiben so. Ständig hin und her wagen sie so ganz doll. Weil auch dann hat man den gleichen Effekt, wie wenn man zu weit weg ist. Und ich würde einfach sagen, ihr kommt hierher, guckt ein bisschen, dass ihr euch das Mikro einstellt und tragt euren Text vor. Regine, du warst immer die Frau auf der geraden Linie, bist jeden Morgen halb acht ins Büro gefahren, mit der S-Bahn durch Hamburg, Madrid und Bern, hast Sprachen gelernt, hast Verträge geschrieben, bist pünktlich gekommen und länger geblieben, hast wenig geschlafen und viel diskutiert, warst immer die erste und perfekt informiert. Und jetzt kommst du nach Hause und siehst dich dort sitzen und du musst dich entscheiden und weißt nicht wie. Never change a running system, Regine. Du warst immer die Frau auf der geraden Linie, du spielst Cello, machst Sport und bist gut im Bett. Und doch ist da in deinem Körper was Kleines, was klitzekleines, das atmet und wächst. Und er ist nicht der Mann deines Lebens, Regine. Er macht Freelance und tangelt sich so durch den Tag. Und du hast Pläne und Träume und Ziele, Regine. Und von der Firma nur einen befristeten Vertrag. Und jetzt kommst du nach Hause und du musst dich entscheiden und du musst dich entscheiden, denn die Zeit, die verrinnt, denn tief in dir drin, da wächst mit dem Kleinen ein stärkeres, wilderes, lauteres Kind. Und das Kind heißt Panik, pa-pa-panik, pa-pa-panik, pa-pa-pa. Es heißt Panik, pa-pa-panik, pa-pa-pa-pa. Ich seh dich sitzen in der Shisha-Bar, ich geh rein und mach dich klar. Ich seh dich sitzen in der Shisha-Bar, ich, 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 ich geh rein und mach dich klar. Normalerweise würde ich ja auch nicht nur einen Fuß in ein derartiges Elterpismar setzen, denn da stehens nach aromatisierten Tabak und die Typen, die da drin rumhängen, haben eine komisch eingepämmte Irogisen-Prison und irgendwelche Hose an, die zur Hälfte auskommt und zur Hälfte aus Jeans bestehen und die Gürzen, die dazu gehören, haben irgendwelche fett aufgepackten Fingernigel und Arschgeweihe, die von der Hüfte direkt bis in den Nacken reichten. Also wie gesagt, eigentlich nutzt du meine Baustände, aber einfach vorübergehend hab ich dich gesehen, Baby, du saßt alleine und hast an den Pfeifen gelockelt, also kümpfte ich mich durch die Nebelsprachen bis an deinen Tisch und brachte dir folgendes Schätschen. Ich seh dich sitzen in der Shisha-Bar, ich, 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 ich geh rein und mach dich klar. In der Shisha-Bar Tonight we're gonna meet for the opera We wanna hear a fat lady singin' high tunes You said let's meet at half past seven At the front of the cafe, under the clock That's the place where we always meet That's the place where you always got to wave That's the place where your anger grows That's the place where I always tell you take a book with you Because you're in time Yes, you're in time But I'm always late, I'm always late, I'm always late See if you're gonna wait, gonna wait And I'm always late, I'm always late, I'm always late See if you're gonna wait, gonna wait I just stopped and got ready But when I was up to leave I noticed I lost my keys I had to look in every pocket, on every shelf It took me eight and a half minutes to get on Through crowded streets and traffic lights That always used to turn red when I passed by And people had to jump out of my way And I think a poor squirrel had to die Oh yes, I think a poor squirrel had to die Anyway, it's two and it's two and it's two and it's two I'll really, really hurry up to get to you It's two and it's two and it's two I'll really, really hurry up to get to you It's two and it's two and it's two and it's two I'll really, really hurry up to get to you Cause you're in time Yes, you're in time But I'm always late, I'm always late, I'm always late See if you're gonna wait, gonna wait And I'm always late, I'm always late, I'm always late The end, you're gonna wait, gonna wait It's half past seven and I know you're still there And I know I need another ten minutes from here So I start making up stories that could have happened to me That explain why I'm too late but why it has nothing to do with me But you won't believe them at all Because you've heard them all before No, you won't believe them at all Because you've heard them all before Anyway, it's two and it's two and it's two and it's two I really, really hurry up to get to you It's two and it's two and it's two and it's two I really, really hurry up to get to you Because you're in time Yes, you're in time But I'm always late, I'm always late, I'm always late So you have to go away, go away And I'm always late, I'm always late, I'm always late So you have to go away, go away You've got to wait, you've got to wait, you've got to wait You've got to wait, you've got to wait, you've got to wait, you've got to wait, you've got to wait And now arriving I see your face, and it's so angry and without grace But I'm so out of breath, I need a breath to take, I can't even apologise for again being late Thank you